Heitere Klänge dringen uns Ohr, aus allen Kehlen kommt Danke hervor. Wie gerne möchte ich man jauchzen immer, wenn auch auf vieles nur noch Geflimmer. Echte Freunde schenken viel Kraft, der Sonne Licht zu sehen mitmacht. Es werden immer Stunden kommen, in denen die Umwelt scheint verschwommen. Schöpfet aus kleinen Freunden den Mut, wenn man nicht viel davon hat im Blut. Allerdings sollte man geben Acht, denn falsche Freunden hüllen in Nacht. Beschaulich verläuft der Abend, als ständt Friede vor der Tür. Und lässt mich werden, ahmend, was brennt für und für. Die Lichter werfen ihre Schatten, doch es gibt nicht grünen Matten, auf denen ich mich ausruhen kann. Besinnlich werde ich heut, als wenn ich mich etwas reue, das ich selbst nicht kann verstehen. Wie wird es weitergehen? Lass mich doch vertrauen auf Kräfte, die mir unbekannt, was führt uns durch den Weltenland. Ich möchte wissen, mich an der Hand, die mich geleitet durch Sorg und Mühe. Und immer mich mahnen, spät und früh, dass unser Leben ist nicht umsonst. Dezember 1967 Dezember 1967 Dezember 2015